Hi. Wir bauen ein PC. Wer hat Spaß? Softbox. Guck mal. Was ist das? Was ist das? Hau mal raus. 1000 Watt Netzteil. Das ist echt in Gold? Ja. Nice. Dieses Mainboard, das sollten die meisten von euch noch kennen aus meinem Video, ja. Genauso wie diesen Prozessor. Der ist da nicht. Aber der Boy, ne, hat sich natürlich nicht humpen lassen, hat statt sich eine 1070 einbauen zu lassen, natürlich die 1080 gegönnt. Statt 125 GB, 250 GB SSD. Immer so noch einen Tick drauf, ne? So, das ist eine 2 TB Festspeicherplatte, oder? Ja. Dann hier, wie viel RAM? 16 RAM hast du dir gegönnt, ne? 32. 32, ja, guck mal hier, das habe ich auch. Ich glaube, den RAM habe ich auch, den gleichen. Sicher? Kann sein, ich weiß es gerade nicht mehr auswendig, welchen RAM ich habe. Ja, und natürlich, was das Wichtigste ist, ihr kennt ja schon diesen Monitor hier. Den ein Sahne-Monitor, den es überhaupt gibt. Aber dazu kommen wir ja nicht jetzt, sondern zu dem sahnigsten PC der Welt. Nämlich mein. Und es ist ausgepackt. Und dann schauen es da. Sein langer Okay. Wie ich schon sagte, Warum gehst du jetzt an den Laptop? Weil ich arbeiten muss. äußerst pornös aus. Gönnt euch mal. Ich hab Vorstellung. Das ist RAM. Möchtest du es einbauen? Ich fand mal was cool, wie es da aussieht. Du siehst komisch Achso, aus. das. Ey. Komm, jeder darf einen reinmachen, ja? Was ist das da? Ist das nicht romantisch? Darf ich das drücken? Warte, Das einmal. ist zum Raus. Genau, mach mal hier 2. Die Frage ist jetzt, wie rum? nicht. Ist das nicht einfach so rum, ne? Ist doch Sean? So rum, ne? Ist doch prinzipiell so rum, ne? Prinzipiell ist es so rum, wie es passt. Ich würde nicht drücken. Lass mal. Ich hab ja auch eh falsch. So. Aber das ist so rum. So. Guck mal, ist das nicht romantisch? Und jetzt kommt der romantische Teil. Ich übergebe ihn dir. Ameno. We move. Für mich, wie ich meine Inkompetentheit beweise. Ich muss einfach nur hier auseinanderziehen. Soll ich das nicht machen? Ich sollte noch sowieso einbauen. Ja, Warte. Sean, halt mal kurz. Sean, halt das mal kurz. Warte mal, Lukas. Schauen wir uns dann Google Console hacken. Lukas, halt mal für mich. Lukas, möchtest du diesen Prozessor annehmen? Ja. Okay, scheiße. Oh. Ich will i8. Komm. Also, ich soll die Spitze finden, die ist hier. So. Und die soll ich hier unten. Ist das richtig eingesetzt oder mache ich irgendwas kaputt gerade schon? Es ist kaputt. Das ist getötet. Das sieht richtig aus, auf jeden Fall. Dann lege ich das. Nur den Hebel runterdrücken. Nur den Hebel runterdrücken. Den Hebel so? Ja, nur den Hebel runterdrücken. Warum darf ich die Klappe nicht runter machen? Wirst du gleich sehen. Klappe zu, Affe tot. Hä? Jetzt lass raus. Jetzt runterdrücken. Komm, Lukas, das ist eine Mausefalle. Ohne das kaputt. Alles verbogen. Oh, War sieht nicht das so nicht. eine schwarze Plastikkappe drauf? Der hat schon abgemacht. War ja schon Remove. Ja, das removed ja automatisch. Ich weiß, aber. Aber es ist romantisch. Gut. So eine Kamerafahrt hier noch einmal cinematisch durch. Warte. Oh. Es gibt eine App von PS2, ne? Cool. Das sieht auch so geil aus. Jetzt, Es toucht brauch ich nicht. Bildschirm mit Eingabeschrift. Willkommen zur HD. Du bist Behinderter. Weil du einfach nur behindert bist. Oh ja. Warte, kann ich damit Hast du Spaß? Ja. Wie heißt nochmal das Kabel, was du gerade an dein Netzteil geschossen hast? kann Das ich ist ein CPU-Kabel. Das ist ein SATA-Kabel. Ist das eigentlich lang? Ja, Jungs, Ist das was lernen wir daraus? Das hier ist ein SATA-Kabel. Zitat Lukas. Ey, kommt das komisch? Ein SATA-Stromkabel, ja? Ein SATA-Stromkabel? Kommt das komisch, wenn ich einen 4K-Fernseher an meiner Grafikkarte anschließe, einen Full-HD-Monitor, einen HD-Monitor und einen weiteren Full-HD-Monitor? Ja, weil sie alle scheiße aussehen. Ist das gerade Product Placement? Ja. Warte. Wie sind eigentlich die CPUs? Das ist kein Product Placement, aber danke Corsair für dieses tolle Produkt.
Mir gefällt tatsächlich diese. Guckt euch mal. Das ist einfach ein. Ohne Flachs, ne? Guckt euch das mal an. Junge, das sieht aus wie in so einem Horrorfilm. Hast du So. gerade die Plastikkappe abgemacht? Ja. Ich hoffe, da ist eine Folie drauf. Nein, das ist nicht. Nein, ich leg sie wieder dran. Die Kappe wieder drauf. Mach ich gleich wieder. Geht sofort. Ja. Sofort. Das wär Nein. Warum machst du das eigentlich? Weil ich der Einzige bin, der einen Backfisch hat. Das ist für dein PC. Ja, aber es ist Lukas sein PC und ich krieg damit Klicks, das ist doch klar. Geiler. Über Monitor, neuer PC. Was schon wieder? Nein, ich schreibe einfach hin, let's build a PC. Ich schreibe let's build a 2000 Euro PC. Kannst du mir Dollar schreiben? So wie letztes Mal. Ja, schreibe ich Dollar hin. Und dann kommen wir nicht wieder. Ist die Lukas ist ein Mannschau. Ich werde einfach jetzt in jedes Loch eine Sache schrauben. Denn, nochmal dein Zitat, Mate. Halt die Fresse. Ey, guck mal. 4000 Euro. Geht doch eigentlich voll, ne? Guck mal, er hier ist quasi der Einzige von uns, der Ahnung hat. Hat aber nichts Besseres zu tun, als irgendwelche Autos zu gucken. Ich brauch ein Auto! Oder Tests im Internet zu machen, ob er dumm ist. Und er hier ist unser Mathe-Genie, ja, und kann es berechnen, wie viel polige Polen wir hier brauchen, aber mehr auch nicht. Und ich sitze hier an meinem Strand und habe ganz viel Spaß im Sand. Oh! Und schreibt 6 in Datenbanken. Oh, das war hart. Das ist gemein. Ich weiß. Kammerfahrt. 1000. Also die Schraube muss da rein. Ameno. Oh verdammt, falsche Richtung. So, Oh ja. Oh. Wir hätten es andersrum öffnen sollen. Egal. Dann zeig mal deine. Wie nennst du es so schön? Grafikkarte. Naja, was sagt man denn? Alter. Alter, ist das ein Klopper. Die ist 1,5 Kilo schwer. Leg mal hier drauf, Mate. Dann geh ich mal hochheben. Also Leute, ihr wisst ja, gib mal. Also Leute, ihr wisst ja, ihr kennt mich ja. Ich trainiere immer nur mit 1,5 Kilo, weil das leuchtet. Mehr kann ich ja nicht hochheben. 1,5 Kilo? Ja. Und Alter, wenn man mal so Wie wiegen deine? sich das. 3. Ernsthaft? Ja. Alter, Das ist voll Metall. Da muss die auch mehr bewegen. dreh mal um. Die ist auch voll schwer. Alter, allein diese Backplate, ne? Was ist das für eine Grafikkarte, Mann? Die ist richtig geil. Die ist richtig pondos. Guck mal, das leuchtet, Ja. das leuchtet und das leuchtet. Und zwar in 7 Farben. Alter, RGB 7 so Farben. eine 1080. Nur als Info, die nehme ich schon also mit nach Hause, ne? Wir haben schon geklärt, dass ja hier alles gehört. Ja, haben wir ausgemacht, super. Auch diese Folie. Ah, die Folie ist eigentlich das, was ich wollte. Tschüss. Tschüss. Genau, falls sich wer fragt, der war's. Der da, diese lange Nase, Junge. Guckt euch das einfach mal an. Selbst im Fischei-Effekt sieht das einfach hässlich aus. Was, der Fischer-Effekt oder was? Ja, Mann. Jedenfalls, so weit sind wir gerade. Es sieht ja aus wie ein Schlachtfeld und das ist jetzt mein Ruf zu gehen. Nein, eigentlich nicht. Der da muss zur Fahrschule. Und Oh, schon. Ja. ich habe keinen Bock jetzt zu warten. Ja. Und dann fahre ich nach Hause. Snack was? Holen wir noch einen runter was? Nein. Und dann schneide ich schon dieses Video. Ist das so? Jetzt fragen sich alle, warum schneidest du dieses Video? Weil ich Videos schneiden kann im Vergleich zu dir. Ja, ich schneide auch keine Videos. Ja, weil du schlecht bist. Nein, weil ich es nicht nötig habe. Ich lasse es machen. Von wem? Von mir. Ja, gut. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Like und kommentieren nicht vergessen. Ich habe eine WLAN-Antenne. Ja, wenn euch sowas gefällt, könnt ihr es liken. Wir werden wahrscheinlich keinen Teil davon mehr machen, weil wir müssen erstmal einen haben, der einen PC hat. Schau, wann kommt dein PC? In 30 Jahren? Nee, in 3 Jahren. In 3 Jahren? In 3 Jahren. Also liked jetzt, damit in 3 Jahren dann der nächste PC gebaut werden kann. Ja, das war's. Verbinden. Und tschüss. Was davon so eine